Zuschauerinnen und Zuschauer, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer auf Spotify, herzlich willkommen zum heutigen Zusammen im Zentrum. Bei mir hockt ein ganz spezieller Gast. Es ist der Matthias Müller und er hat sehr viele verschiedene Hüte. Er ist einerseits General im Generalstab der Schweizer Armee, dort ist er Oberst. Er ist gleichzeitig Grossrat bei der SVP, Familienvater, Psychologe, Podcaster, Autor, sehr viele verschiedene Sachen. Herzlich willkommen, Matthias. Merci vielmals. Schön, dass ich da hier sein. Merci. Sehr gerne, schön bist du da. Aber wir haben es jetzt ein bisschen angesprochen, du hast sehr viele verschiedene Hüte an. Es ist auch schwierig, dich zu fassen, würde ich sagen. Du bist einerseits eben SVP-Politiker und liebst so ein bisschen, ja, die USA, liebst Freiheit, liebst so ein bisschen diese Sachen, aber gleichzeitig auch stehst du sehr ein für Diversity, für Randgruppen der Gesellschaft. In welche Schublade wirst du am meisten gesteckt? Oder was stört dich vielleicht auch ein bisschen an diesen Schubladen? Also mich stören die Schubladen nicht. Ich spiele auch ein bisschen mit dem. Es ist manchmal noch lustig, wenn die Leute eben so in eine Schublade tun und haben sie so ein vorgefasstes Bild, wenn sie mich noch nicht kennen. Und das ist immer noch cool, weil dann haben sie so eine Erwartung und nachher überrascht es sie vielleicht dann nachher, wenn die Erwartung nicht ganz stimmt. Also die Schublade, die am meisten gesteckt wird, ist eben irgendwie so der SVP-Hardcore-Militarist, so in diesem Stil. Das ist so ein bisschen das, was ich vielleicht auch vom Äußeren her und so halt ja, ein bisschen gross und so. Und nachher, das ist so ein bisschen die Schublade, die am meisten gesteckt wird. Hast du das Gefühl, es hat sich in letzter Zeit ein bisschen verändert, so das Schwarz-Weiß-Denken, vielleicht auch ein bisschen die Polarisierung, dass die Leute immer mehr das Gefühl haben, ah, das ist SVP-Politiker, der ist genau so, wie ich das Gefühl habe? Ist das früher ein bisschen anders gewesen? Hat man da noch ein bisschen mehr die Linie gehabt? Ja, ich denke schon, dass wir heute eine gewisse, ah, wir sagen es ja immer, wir haben eine gewisse Polarisierung. Ich weiß nicht, ob es wirklich früher schlechter war. Mir persönlich fällt es auf, also ich habe es früher mehr erlebt mir gegenüber, aber das ist vielleicht auch, weil ich jetzt einen gewissen Bekanntheitsgrad